In den weiten Ebenen des Kruger-Greta-Reserve trottet ein alter männlicher Löwe langsam unter dem grellen, weißen Sonnenlicht entlang. Seine Mähne war fast vollständig ausgefallen, sein Fell war spärlich und lückenhaft, und seine faltige, schuppige Haut offenbarte die unübersehbaren Spuren der Zeit. Die Narben, die seinen Körper bedecken, erzählen die Geschichte eines langen Lebens voller Revierstreitigkeiten und erbitterter Kämpfe ums Überleben. Seine stumpfen, leblosen Augen spiegelten keinen Stolz mehr wider, nur noch Müdigkeit und die Akzeptanz des Schicksals. In der scheinbar friedlichen Umgebung tauchten nach und nach 4 Hyänen auf, die sich in einem berechnenden Bogen ausbreiteten. Sie erkannten schnell die Schwäche des ehemaligen Königs und näherten sich ihm geduldig Schritt für Schritt. Eine Hyäne kam näher, fletschte die Zähne und testete die Reaktion des alten Löwen, der versuchte, das Gleichgewicht zu halten. Das Knurren, das aus seiner heiseren Kehle drang, klang wie die schwache, letzte Warnung einer verblassenden Legende. Als die erste Hyäne zum Angriff ansetzte, mobilisierte der alte Löwe unerwartet all seine verbliebenen Kräfte zum Gegenangriff. Es stürmte vorwärts, wirbelte Staubwolken auf und brüllte wild unter der gleißenden Sonne der Steppe. Dieser Moment genügte, um die Hyänen in Panik zu versetzen und zur Flucht zu bewegen, sodass eine bedrückende Stille zurückblieb. Der letztendliche Sieg brachte keinen Stolz, sondern nur offene, blutende Wunden am ganzen Körper. Der Körper des Löwen zitterte heftig, seine Beine waren nicht mehr stark genug, um sein bereits erschöpftes Gewicht zu tragen. Es fiel ins trockene Gras, sein schweres Atmen hallte schwach in der Weite wider. Da er nicht mehr aufstehen konnte, lag der alte Löwe regungslos da, seinem Schicksal in der Savanne ergeben, wo er einst geherrscht hatte. Zur gleichen Zeit führten 2 Parkwächter, Daniel Mukwena und Thabo Ndlovu, ihre routinemäßige Patrouille im Kruger-Greta-Reserve durch. Sie entdeckten den reglosen Körper des Löwen aus der Ferne und verlangsamten sofort ihr Tempo, um einen sicheren Abstand zu wahren. Daniel gab ihnen ein Zeichen, anzuhalten, und beobachtete dabei aufmerksam jede noch so kleine Bewegung des Tieres. Thabo betrachtete die Szene vor ihm schweigend und begriff, dass dies vielleicht einfach das harte Gesetz der Natur war. Beide wussten, dass viele alte Löwen auf diese Weise ihr Leben in der Savanne beendeten. Niemand stürmte vorwärts, denn schon ein kleiner Fehler konnte Menschenleben kosten. Gefangen zwischen Verantwortung und Naturgesetzen, standen sie vor einer schwierigen Entscheidung. Als Daniel etwas näher kam, bemerkte er plötzlich einen seltsamen Gegenstand um den Hals des alten Löwen. Es handelte sich um ein altes, abgenutztes Ortungsarmband, das mit Staub bedeckt war und fest an dem dicken, faltigen Leder klebte. Das Armband ist nicht natürlichen Ursprungs, sondern ein klares Zeichen menschlichen Eingreifens. Thabo beugte sich hinunter, um genauer hinzusehen, und in seinen Augen stieg Misstrauen auf. Beide wussten, dass dieser Löwe in der Savanne nicht völlig unbekannt war. Das Armband ist ein Zeugnis einer Vergangenheit, die eng mit der Rangerstation verbunden ist. Eine vergessene Geschichte scheint wieder zum Leben erweckt zu werden. Daniel nahm das iPad aus seinem Rucksack und verband die Daten mit dem Tierortungssystem des Schutzgebietes. Auf dem Bildschirm erschien ein altes Profil mit einem vertrauten Namen, was beide verblüffte. Der alte Löwe, der vor ihnen stand, war Max, einst ein sehr berühmtes Exemplar in diesem Reservat. Vor 5 Jahren wurde Max in einem stark abgemagerten und kranken Zustand aus einem Zoo gerettet. Es wurde 6 Monate lang ununterbrochen von Parkwächtern und Tierärzten betreut. Die Genesungsgeschichte von Max erregte einst großes Medieninteresse und lockte Tausende von Touristen an, die sie verfolgten. Das einst ikonische Symbol ist heute nichts weiter als ein alter, abgenutzter und vernarbter Körper. Thabo rief im Einsatzzentrum an, seine Stimme wurde leiser, als er über Max' Zustand berichtete. Am anderen Ende der Leitung herrschte einige Sekunden lang Stille im Management, bevor es seine endgültige Entscheidung traf. Max ist nicht nur ein alter Löwe, sondern auch ein spirituelles Symbol des Schutzgebietes. Der Befehl wurde schnell und unmissverständlich erteilt, Max musste unverzüglich zurück zur Wache gebracht werden. Daniel nickte, denn er verstand, dass sie etwas taten, das den üblichen Überlebensregeln widersprach. Dies ist kein willkürlicher Eingriff, sondern eine Verantwortung gegenüber einem Leben, das einst geschützt war.
Die verspätete Rettungsaktion begann offiziell in der sengenden Steppe. Die beiden Parkwächter bereiteten ihre Betäubungsgewehre mit größter Vorsicht vor. Daniel beobachtete aufmerksam und wartete auf den günstigsten Moment, um Max keinen weiteren Schaden zuzufügen. Die Nadel schoss heraus und bohrte sich punktgenau in die Schulter des alten Löwen. Max' Körper zuckte leicht, entspannte sich dann aber allmählich, seine Atmung blieb ruhig, aber tiefer. Erst als die Droge zu wirken begann, näherten sie sich einander. Sein Körper war abgemagert, fast völlig ohne Fell, und nur noch wenige Zähne waren vorhanden, die für sie deutlich sichtbar waren. Die offenen Wunden erinnern daran, dass Max bis zum letzten Augenblick gekämpft hat. Daniel und Thabo legten Max vorsichtig auf die vorbereitete Trage. Sie arbeiteten nahtlos zusammen und hoben den schweren, aber zerbrechlichen Körper vorsichtig an. Der Abschleppwagen stand in der Nähe, seine Hecktür weit geöffnet mitten in der Prärie. Max ist sicher auf der Ladefläche des LKW befestigt, wodurch unnötige Erschütterungen vermieden werden. Die Rückfahrt zum Bahnhof verlief in Stille, nur das gleichmäßige Brummen des Motors war zu hören. Keiner der beiden Ranger sagte etwas, aber ihre Augen waren voller Sorge. Ein einst legendäres Geschöpf wird zu seiner letzten Ruhestätte gebracht. Auf der Rettungsstation wurde Max umgehend von Tierärzten aufgenommen. Die Wunden wurden gereinigt, desinfiziert und sorgfältig einzeln verbunden. Eine Gesamtuntersuchung ergab, dass Max keine schwerwiegenden inneren Organschäden erlitten hatte. Die Hauptgründe für seinen Zusammenbruch waren hohes Alter und anhaltende Erschöpfung. Dennoch wurde jeder Schritt mit größtem Respekt ausgeführt. Max ist nicht länger nur ein gewöhnlicher Rettungsfall, er ist ein lebendes Symbol. Die Krankenstation verstummte, nur das gleichmäßige Atmen des alten Löwen unterbrach die Stille. Max wurde in ein naturnahes Gehege verlegt, das ruhig war und von natürlichem Sonnenlicht durchflutet wurde. Als es wieder zu Bewusstsein kam, öffnete es langsam die Augen, sein Blick war fremd, aber nicht panisch. Der umgebende Raum wirkte fremd und trug doch den vertrauten Duft der Menschen in sich, die sich einst darum gekümmert hatten. Max versuchte, sich aufzurichten, jeder Schritt wackelig, aber entschlossen. Die weißen Verbände hoben sich im grellen Sonnenlicht deutlich von dem schmalen Körper ab. Trotz seiner Schwäche gelang es ihm dennoch, einige kurze Schritte im Gehege zu machen. Es war kein Kampfinstinkt, sondern der Wille, bis zum bitteren Ende zu überleben. Max senkte den Kopf und aß jeden kleinen Bissen der speziell für sein gebrechliches Alter zubereiteten Speisen. Die Parkwächter beobachteten das Geschehen aus der Ferne, ihre Augen voller Erleichterung und Rührung. Kein Gebrüll mehr, keine blutigen Verfolgungsjagden mehr. Zurück blieb nur ein seltenes Gefühl des Friedens, etwas, das nicht jeder Löwe erleben darf. Daniel und Thabo standen schweigend da, im Wissen, das Richtige getan zu haben. Max muss nicht allein in der öden Prärie sterben. Der alte König wurde schließlich bis zu seinem letzten Atemzug respektiert.